Schichtbeginn bei Polizeimeisterin Meltem Dinal. Ihre Ausbildung hat sie im März abgeschlossen. Die Augsburger Polizeiinspektion Süd ist ihre erste Arbeitsstätte. Zur Tätigkeit der 30-Jährigen gehört auch, auf Streife zu fahren. Heute ist sie unterwegs mit Polizeioberkommissar Alexander Zink. Was uns heute erwarten wird, können wir leider noch nicht sagen. Es ist so, wir sind im Rahmen der allgemeinen Streifentätigkeit unterwegs und sind jederzeit verfügbar, falls Einsätze reinkommen, in denen wir auch unterstützen können. Aktuell werden sie zu keinem Einsatz gerufen. So nutzen sie die Zeit für eine präventive Maßnahme zur Sicherheit im Straßenverkehr. Wonach schauen Sie? Handy am Steuer, nicht angegurtet. 13, 16. Okay, da haben wir schon einen. Sagst du es ihm? Grüß Gott. Fahren Sie bitte vorne da mal rechts ran. Ja, fahren Sie mal rechts und dann rechts ran, ja. Wir haben sie gesehen, wie sie mit der rechten Hand ihr Mobiltelefon in der Hand hielten und es war deutlich erkennbar, dass sie Sprachbewegungen getätigt haben. Aus diesem Grund ist es im Anzeigenbereich, das sind 100 € und ein Punkt. Das Bedienen reicht schon aus, dass sie da reinfallen und sie hatten es in der Hand. Sie hatten es in der Hand und das ist schon, also wir brauchen nicht drüber weiter diskutieren. Ich belehre Sie nur kurz, es steht Ihnen frei, einen kurzen Moment bitte, Sie hören mir ganz kurz zu. Es steht Ihnen frei, sich zu diesem Tatvorwurf zu äußern, insbesondere wenn Sie sich selbst belasten. Haben Sie mir jetzt bitte Ihren Personalausweis, Führerschein? Diskussion zwecklos. Nur langsam beruhigt sich der Verkehrssünder. Das Problem ist, die Einsicht, die fehlt dann natürlich auch aufgrund des Bußgeldkatalogs, wie das Ganze geregelt ist. Und da muss man eben auch ein Fingerspitzengefühl eben auch haben. Und wenn das demnach so ist, dann ist es halt auch so. Da können wir keine jetzt Ausnahmen machen, weil er hat das Handy in der Hand gehabt. Wir haben es beide gesehen und das reicht dann vollkommen aus. Bei Unbelehrbarem braucht's schon mal gute Nerven. Dass sie die hat, merkt Meltem Dinal mit Mitte 20. Nach einer Banklehre erkennt sie, dass der Beruf der Polizistin viel besser zu ihr passt. Man versucht auf jeden Fall, den Menschen auch zu helfen. Es ist leider nicht immer möglich. Das ist aber einem Polizisten auch bewusst. Aber das ist einfach voll und ganz mein Ding. Diese Zivilcourage, die ich schon mitgebracht habe, kann ich hier entfalten und auch zeigen, ja. Also es macht Spaß mit ihr zum Fahren. Ja, sie hat Spaß an der Arbeit und sie mag es, mit Leuten zum Sprechen. Und durch ihre Art bringt sie die Leute auch wieder zur Ruhe. Jetzt muss es schnell gehen. Sie sollen andere Teams unterstützen. Und zwar am Königsplatz in Augsburg, der schon oft als Brennpunkt in die Schlagzeilen kam. Sofort ist die Polizeimeisterin fokussiert. Achtet darauf, ob irgendeine Gefahr droht. Wir haben die Einsatzmeldung bekommen, dass Unterstützung benötigt wird aufgrund eines Ladendiebstahls. Und zwar der Täter sei flüchtig gewesen. Eine Gruppe von Männern osteuropäischer Herkunft hat sich hier niedergelassen. Alle sind stark alkoholisiert. Schauen Sie mich mal an, es ist alles gut, okay? Einer soll in einem Supermarkt eine Flasche Alkohol geklaut haben. Statt dem Corpus Delicti finden sie 2 Messer. Dann kommt raus, die Flasche soll noch vor dem Supermarkt stehen. Dort gehen sie jetzt mit dem Beschuldigten hin. Ein bisschen langsamer wäre angenehm. Wir haben mit der Person gesprochen, mit der Betroffenen, sind anschließend in den Laden und haben das dann dort nochmal abgeklärt, die Einzelheiten. Anschließend war es dann auch im Endeffekt so, dass der Verdächtige bzw. Beschuldigte entlassen wurde, da seine Identität feststand und auch sein Wohnsitz. Der Beschuldigte erzählt Meltem Dinal Privates. Sie hört zu, deeskaliert dadurch, belehrt ihn aber auch. Da versuchen wir natürlich durch Kommunikation sehr viel auch zu erfahren. Und das passiert auch nur in dem Fall, wenn man miteinander spricht. Der Mensch selber spielt eben eine große Rolle bei uns in dem Beruf. Die Nationalität, keine. Dann spielt die Nationalität durchaus eine Rolle. 2 Männer haben Meltem Dinal auf Türkisch angesprochen, um nach dem Weg zu fragen. Ihre türkischen Wurzeln sind auch bei Einsätzen immer wieder von Vorteil, da sie so gut vermitteln kann. Gerade in einer Stadt wie Augsburg mit einem hohen Migrationsanteil.
da böyle ters tarafa gidiyor. Anlıyor musunuz? Bahnhof var ya, Bahnhof. O tarafa doğru gidiyor. O sorun olmaz. Ich bin zweisprachig aufgewachsen mit der Muttersprache Türkisch und natürlich der deutschen Sprache, weil ich hier geboren und aufgewachsen bin. Es ist vollkommen egal und je mehr Sprachen einfach bei der Polizei sind, umso schöner ist es und wir unterstützen uns da gegenseitig. Und jetzt wird es wieder ernst. Sie müssen in den Süden von Augsburg. Eine Frau hat sich über eine Gruppe randalierender Jugendliche beschwert. Auch diesmal sollen Meltem Dinal und Alexander Zink unterstützen. Erste Informationen bekommen sie über den Polizeifunk. Von den angetroffenen Jugendlichen im Nahbereich werden die Personalien feststellen. Wir haben einen Einsatz mitgeteilt bekommen aufgrund einer Schlägerei mit Jugendlichen. Vor Ort treffen sie nur mehr 2 der Jugendlichen an. Einer ist stark alkoholisiert, die restlichen sind flüchtig. Im Augenblick scheint hier keine Gefahr zu drohen. Die Polizistinnen und Polizisten versuchen herauszufinden, was geschehen ist. Okay, haben die irgendwas mit der Sache zu tun gehabt? Hat es irgendeinen Streit oder irgendwas gegeben? Nein, eigentlich nicht. Wie lange sind wir jetzt schon weg? Bleiben Sie einfach mal kurz sitzen. Tschüss, 20 Minuten. Ob es eine Schlägerei gegeben hat, ist noch unklar. Meltem Dinal und Alexander Zink gehen in der umliegenden Nachbarschaft mit auf die Suche nach den anderen Jugendlichen. Und die Frau, die sich beschwert hat, soll aufgesucht werden. Aktuell ist es so, dass wir eine verletzte Person haben und keine Angaben dazu. Ja, jetzt muss man dann erstmal die Mitteilerin dann dementsprechend auch vernehmen, die uns dann eben auch Hinweise gibt, wer wen denn dann geschlagen hat. Nach einer halben Stunde ist ihr Einsatz beendet. Weiter auf Streife. Immer wieder kommt Meltem Dinal auch durch Viertel, die ihr seit der Kindheit vertraut sind. Zufällig trifft sie einen ehemaligen Nachbarn, Gençay Güneş. Wie geht's dir? Gut, und dir? Passt. Muss ein bisschen arbeiten. Mama hat mir erzählt, dass du bei der Polizei angefangen hast. Bin echt stolz auf dich. Das hast du echt cool geschafft. Du wirklich super. Ich find's mega. Ich bin echt sehr stolz auf sie, weil ich kenne sie von klein auf und wo ich das gehört habe, dass sie bei der Polizei mit eingestiegen ist, das war für mich einfach überwältigend. Ich find's überwältigend. Und ich sag so, wir brauchen wirklich sehr viele junge Leute, solche Leute. Die Stadt ist meine Heimat und deshalb kenne ich die auch. Die Menschen, man weiß eigentlich immer, wie die Menschen so in der Stadt ein bisschen ticken. Und das, denke ich, weiß ich auch. Klar, es ist immer wieder unterschiedlich. Es gibt verschiedene Arten von Menschen, Charaktertypen. Aber ich komme sehr gut damit klar. 7,5 Stunden Schicht sind vorbei. Jetzt geht es wieder in die Polizeiinspektion Süd zurück. Nicht unanstrengend der Tag. Und dennoch. Das ist mein Traumjob, weil ich mich mit dem Beruf identifizieren kann. Und ich identifiziere mich auch damit. Zivilcourage, Menschlichkeit, Empathie, Gerechtigkeit stehen ganz oben bei mir. Am frühen Abend hat Meltem Dinal dann Feierabend. Etwas ausruhen, denn morgen früh um 5 Uhr beginnt schon wieder ihre nächste Schicht.